Im Januar verbuchte der Maschinen- und Anlagenbau ein Minus im Vorjahresvergleich von insgesamt 10%. Im Inland sanken die Aufträge um 22%, im Ausland um 5%. Es ist das erste Minus innerhalb von 4 Monaten. Trotzdem kam dieser Rückgang nicht wirklich überraschend. Zum einen hatten wir ein sehr hohes Vorjahresniveau aufgrund von Großaufträgen im Januar 2020. Zum anderen dürften Werksferien eine wesentliche Rolle gespielt haben, die letztlich zum Jahreswechsel und damit auch in den Januar hinein verlängert wurden. Inlands- und Auslandsgeschäft waren zwar gleichermaßen von der Pandemie betroffen, gleichwohl sehen wir Unterschiede im Erholungsprozess. Wir haben ein Plus von 3% im Auslandsgeschäft, ein Minus von 6% im Inlandsgeschäft, jeweils im 3-Monats-Vergleich, also November 20 bis Januar 21 zum jeweiligen Vorjahr. Die Gründe liegen auf der Hand. Asien hat sich zum Beispiel recht schnell erholt und wir konnten hier schon deutliche Auftragseingänge verzeichnen, die wir jetzt auch schon in den Exportbilanzen sehen. USA ist ein weiterer Kandidat. Hier können wir leider in den Auftragseingangskurven keine Unterschiede machen und in den Exportzahlen schlägt sich das, wenn überhaupt, dann nur zögerlich nieder. Aber auch hier gehen wir davon aus, dass wir von den USA positive Impulse bekommen. Etwas schwer tut sich nach wie vor Europa. Europa war auch am stärksten betroffen von der Pandemie. Wir hatten in Europa gemessen an den Anteilen der Exporte den deutlichsten Rückgang. Unsere Erwartungen werden sich angesichts dieser Januarzahlen nicht grundlegend ändern. Wir sollten nicht die Flinte ins Korn werfen. Januarzahlen sind immer interpretationswürdig, aufgrund von Verschiebungen zum Jahreswechsel. Was wird reingebucht in Dezember, was kommt in den Januar? Hinzu kamen die Werksschließungen, die wir in vielen Unternehmen gesehen haben. Wir sehen also durchaus positiver in die Zukunft, dürfen natürlich auch die Unsicherheiten, die nach wie vor auf uns lasten, nicht vergessen. Es gibt zahlreiche Hausaufgaben noch zu machen im Strukturwandel. Wir müssen innovieren, wir müssen investieren und damit letztlich auch die Beschäftigung sichern. Insofern ruht eine große Verantwortung auf den Tarifpartnern, die im Augenblick verhandeln.